Du kennst deinen Weg über den Tielsenpass. Du hast mal gesagt... Ich sagte gar nichts. Geh weg, ich kann nicht helfen. Komm schon, Dick. Zeichne einfach eine Karte. Nach allem, was du getan hast? Nach allem, was ich... Und was hast du getan, alter Mann? Ha? Sherman's Camp, was du getan hast? Hey, lass mich in Ruhe! Hör mir zu! Was, wenn? Wenn du es zurücknehmen könntest, es in Ordnung bringen. Als ich Sarah zum Heli gebracht hatte, war ich erleichtert. Wie krank ist das? Ha? Ich war erleichtert. Mike, damit musste ich leben. Und jetzt jagst du Geister. Du glaubst, deine Frau zu finden, falls sie noch lebt. Bringt irgendwas in Ordnung und heilt dich. Ich weiß nicht, aber ich versuch's. Na gut. Wenn ich das tue, was du willst, dir den Weg über den Pass zeige, kommst du nicht zurück. Okay, versprich es mir. Du kommst nicht zurück. Alles klar. Oh, Scheiße. Jetzt muss ich mit Busa reden. Ach du Scheiße. Letzten Winter. Oben am Farewell Ridge. Wir sahen die Freaks. Tausende, Tausende. Zu viele, um zu zählen. Ja, ich erinnere mich. Und ich dachte nur, wir alle, Männer, Frauen und Kinder, sind jetzt heimatlos. Sind verdammte Flüchtlinge. Ah. Die Welt gehört jetzt ihnen. Wir werden überleben. Ja, das schaffen wir ganz gut. Aber das ist kein Leben. So wie Jack, wie man sagte, scheißegal, zu welchem Ziel du unterwegs bist, aber du musst immer wissen, wo dein Zuhause ist. Tja, wir haben nie drüber geredet, warum wir die Kutten noch trugen. Trotz dieser ganzen Freakshow, also als sowas schon lange keine Bedeutung mehr hatte. Ja, Gewohnheit, glaube ich. Die letzten beiden Mongrels, Farewell-Originale. Die Biker-Boys, die übelsten Drifter auf der Broken Road. Verdammt richtig. Ja, ich schätze, wir waren sowas wie eine Marke. Ja. Wir waren ja vieles, aber bestimmt keine Marke. Als wir Farewell verließen... Ohne Sarah, ohne Jack, ohne alles. Da wusste ich, dass wir alles hinter uns lassen würden. Alles, was wichtig war, war weg. Nur das nicht. Du wirst wieder allein los, hm? Ja, das werde ich wohl. Herr Jack, geh rein. Na los. Wenn sie da draußen ist, findest du sie. Dick, bist du fertig? Ja, Mike, ich bin bereit. In Ordnung. Triff mich am Tor. Es dauert nicht lange, dann bin ich da. Und lass mich gar nicht warten. Mike, Ende. Ja, klar, Mike. Ganz wie du meinst. Hey. Big Mike bringt dich also über den Pass? Ja. Glaubst du wirklich, sie lebt noch? Milliarden Menschen sind tot, aber sie hat es geschafft? Hey, wir doch auch, oder nicht? Wenn ich jetzt aufgebe, wenn ich das nicht tue, Himmel, dann ende ich am Ende noch wie... So wie wir. Ja? Wie Iron Mike, wie Boozer? Du nennst uns Camper, ja? Fahr los und finde deine Frau. Du weißt, wo du mich findest.
Hey, weißt du, was ich glaube, Deacon? Ich glaube, dass du hast Angst, hier zu sein. Du hast Angst, ein Teil von etwas zu sein. Wir brauchen dich und das macht dir höllische Angst. Es tut mir leid. Ja, mir auch. Bereit? Ja, sehen wir zu, dass wir hier wegkommen. Komm, hier lang. Okay, ich folge dir. War mal angeln mit Jack. Früher, weißt du? Im Ernst? Es biss einer an. Er wusste nicht, was er damit anstellen soll. Das klingt nach Jack. Er hatte den Club fest in der Hand. Klar, ihr habt schon ordentlich auf den Putz gehauen damals. Aber ich glaube nicht, dass ihr gemordet habt. Nicht kaltblütig. Es ist kein Mord, wenn sie zuerst schießen. Weißt du, wie viele Touristen im Sommer immer herkamen? Tausende. Unzählbar viele. Stoßstange an Stoßstange. SUVs und Camper voll mit hysterischen Müttern, saufenden Vätern und rotznassigen Kindern. Überall nichts als Schlapphüte, Hawaii-Hemden und Flipflops. Den ganzen Sommer strömen sie wie knallbunte Ameisen von L.A. über Farewell hierher. Pausenlos. Gut, dass wir damals keine Touren hierher gemacht haben. Wir können Hilfe brauchen. Ich habe keine Wahl, Mike. Ja, auch gut. Komm, folge mir einfach. Ja, okay. Hier ist es. Mein Weg endet hier. Folge einfach dem Weg. Er führt dich vom Berg runter und weiter ins Diamond Lake Tal. Ich wünsche dir Glück. Ich hoffe, du hast recht und deine Frau ist noch am Leben. Ist sie? Tja, vielleicht. Aber frag dich mal selbst, Deke. Ist das noch wichtig, wenn alle anderen tot sind? Never know what tomorrow may bring. One life next to you could be a memory. I've idolized, I've memorized your face, just in case the need lasts me eternity. It's a shame. That it ain't enough for me. Life's for the live, I won't be giving up. But life's for the live, I won't be giving up on you. On you. Even though I know you would tell me to. Wenn du da bist, finde ich dich.